Herzlich willkommen auf TheUnknownPlaces. Wir haben heute hier ein verlassenes Wohnhaus und was das gibt, seht ihr in meinem Video. Also bleibt dran. Ich werde in dem Video heute mal gar nicht labern, sondern lasst einfach die Bilder und das Video auf euch wirken und viel Spaß mit dem Video und bleibt dran.